Also, wie man bei mir in Pinzgau schon sagen darf, ist der Mikrofonständer ein bisschen schmaufu. Also zerbrechlich, labil. Gut. Da bin ich her, da gehe ich hin. Da schmützt das Eis von meiner Söwe vor dem Gletscher immer Brühe, aber das ist jetzt nicht das Lied, auf das ich aussehen will. Ich war nicht oft in Bayern, aber in Salzburg recht viel und ich dazu in dem Text, wie es am Land so abgeht. Was die Leute für einen Scheiß verzapfen, denn was die anderen in der Pfeifen rachen, während die anderen irgendwelche Gerüchte nachlaufen. Jeder kennt jeden, ist das Grundprinzip. Nur geht das nicht auf, weil es euch gar nichts wisst, aber trotzdem redet. Und weil es euch so dazu, als ob ihr es mich kennt und ich bin ein Salzburger Madel. Mit gescheiten Wadel, vier Dirndl im Schrank und einer Stiegelfahne an der Wand. Von Anfang an ist auf dem Land dein Ruf bekannter als dein Name und trotzdem haben die Leute immer irgendwas dazu zu sagen. Das ist eine, die nicht weiß, was vom Leben will. Er sauft ohne Maß und ohne Ziel. Sie geht sicher nach jedem Essen kotzen. Keine Ahnung, ob das stimmt, aber der Zöhn mag es trotzdem. Wahrscheinlich ist es in Bayern genau gleich. Es ist ein endloser Teufelskreis, weil jeder schaut, dass er einen anderen vor die Haxen scheißt. Aber Scheiß verzapfen hat nur nirgendwo ins nach oben gebracht. Ganz nach oben gebracht, da wo man sie Respekt verdient hat. Weil es euch gar nichts wisst. Aber trotzdem redet und weil es euer so dazu, als ob ihr es mich kennt und ja, ich bin ein Salzburger Madel. Mit gescheiten Wadel, vier Dirndl im Schrank und einer Stiegelfahne an der Wand. Natürlich bin ich verbunden mit meinem Land und mit meinem Heimatort. Aber ich fühle mich nicht nur dort daheim, denn die Leute können überall scheiße sein. Weil wir immer alle reden. Und weil Reden uns verbindet und weil man auch gerne mal was erfindet. Wir haben halt nichts Besseres zu tun und hören deshalb anderen zu, wenn sie Geschichten erzählen, anstatt dass wir selbst welche erleben. Wir sehnen uns nach Freiheit, nach Unbeschwertheit, haben fern wie nach Heimat, weil keiner mehr ein Daheim hat, fühlen uns fremd im eigenen Land, reden schlecht über Leute, die nicht mal mehr ein Haus haben, ist ja jeder selber schuld. Wenn mein eigenes Leben nicht interessant genug ist, erzähle ich halt von deinem, weil dir jeden Tag irgendein Scheiß passiert, denn irgendwie hast du es einfach nicht ganz hingekriegt. Da sag uns einen falschen Satz und gleich hin, wo, wie, wer. Hey, wenn du nur irgendwas weißt, bitte sag mal mehr. Die Leute drehen viel, wenn der Tag lang ist. Aber es interessiert mich nicht, was er in seiner Freizeit treibt, ob er sauft, ob er Schläger tut oder ob er Fetzen schreibt. Und den meisten tut es dann nicht mal leid, wenn sie mit ihren Worten ein Leben zerstören, weil sie nicht kapieren, dass Gedanken nicht beim letzten Satz aufhören. Weil niemand was weiß, aber jeder redet. Weil es euch gar nichts wisst, aber trotzdem redet. Und weil es euer so dazu, als ob ihr es mich kennt und ich bin ein Salzburger Madel. Mit gescheiten Wadel, vier Dirndl im Schrank und einer Stiegelfahne an der Wand. Aber was ich euch schon gehört habe über mich, das was nicht stimmt. Da stellt mir echt die Frage, was Satz ist für ein abgefucktes Gesindel. Und wenn du nichts Besseres warst, dann hast du deine ganze Zeit verschatzt und bist gleich einer von denen, der die Gerüchte in der Pfeife racht. Bist gern einer von denen, der zuletzt lacht. Denn wer zuletzt lacht, lacht am besten. Aber dein Lachen ist nur Schein, denn du selbst willst nicht glücklich sein, sondern glücklicher als die anderen. Du bist nie zufrieden mit dem, was du hast, weil du ja immer noch mehr haben kannst oder könntest, wenn du mal was dafür machst. Aber schlussendlich muss es dir egal sein, was die anderen haben, was die anderen sagen. Es interessiert mich nicht, was er sagt, was irgendein Fremder sagt, der keine Ahnung hat. Wir Menschen können uns gut gegenseitig kränken, weil wir einfach zu viel reden und zu wenig nachdenken, weil es euch gar nichts wisst, aber trotzdem redet. Und weil es euch so dazu ist, ob wir es mich kennt, und ein Krabappen geht auf und zu. Bla, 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 bla. Ich bin ein Salzburger Madel. Mit gescheiten Wadeln. Dankeschön.